Und man feststellt, dass Landwirtschaft it nur irgendwo eine Produktionsstätte ist, sondern dass es mehr und mehr zum Platz des Miteinander wird, wo Menschen auch mitwirken und mitarbeiten können und dürfen. Mehr und mehr kann ich immer sehen, gerade in der Landwirtschaft müssen wir uns lehren, wieder auf die Natur zu achten und auf die Kreisläufe, die die Natur hergibt. Ganz klar, also die Entscheidung zum Bio ist in dem Moment gefallen, wo wir uns entschieden haben, direkt zu vermarkten, da ich mich nicht mehr hinter irgendeiner Theke verstecken kann oder irgendwo in Abseits. Also ich muss im direkten Dialog mit dem Konsument sein und das täglich. Wir tun aus Überzeugung gewisse Dinge nicht einsetzen, weil wir am Ende ja die Lebensmittel, die wir erzeugen, auch selber ganz gerne genießen und wissen wollen, okay, da steckt nichts drin, was nicht reingehört. Aber da haben wir jetzt mit der Lebenshilfe und auch mit dem Thema Green Care Zertifizierung und Arbeiten am Hof einen sehr guten Weg gefunden und sind sehr, sehr froh, dass wir auch diese Kooperation machen können mit der Lebenshilfe und die Gerda mit den Betreuten kommt auf den Hof und wirklich, also die macht das Gewächshaus völlig eigenständig, also das funktioniert perfekt. Seit 2 Jahren haben wir eine Kooperation mit der Lebenshilfe. Das heißt, wir haben eine bis zwei Betreuerinnen da mit drei Betreuten. Die gehen quasi statt in die Werkstätte, ist da jetzt bei uns am Bauernhof ihre Werkstätte oder ihr Tun. Und wie gesagt, das haben wir vor 2 Jahren angefangen und mittlerweile gehören die schon quasi zur Familie dazu. Die fangen um 9 in der Früh an, sind bis 15 Uhr da, von Montag bis Donnerstag. Sie haben unten bei uns jetzt einen Aufenthaltsraum, eine kleine Küche, dass sie sich da was machen können. Und die Hauptaufgabe haben wir jetzt hauptsächlich im Gewächshaus. Sie sind quasi alle unten im Gewächshaus, helfen uns ernten, also zuerst einmal säen und nachher ernten, Unkraut jäten, alles Mögliche, was im Gewächshaus anfällt. Nebenher dürfen sie noch bei die Hühner die Eier rausnehmen und im Stall die Rinder futtern. Die Sinnhaftigkeit und auch vor allem ganz wichtig, was der Mensch braucht, ist, der Nutzen zu sehen, also wichtig zu sein und auch wirklich gebraucht zu werden. Das, glaube ich, ist ganz ein wichtiger Bestandteil für alle Menschen und für natürlich sie besonders, weil sie vielleicht sonst ab und zu das Gefühl haben, dass man es weniger braucht. Aber das ist ganz, ganz wichtig, ja. Also am schönsten ist bei Urlaub am Bauernhof, dass es nicht so ist, wie man sich's jetzt vorstellt, dass wir jetzt so quasi mit Dirndl und Lederhose dastehen und unsere Gäste bespaßen wollen. Ich habe jetzt die Erfahrung gemacht, die Gäste, wo jetzt bei mir waren, die wollen das alle gar nicht. Die wollen mit ihrer Familie Ruhe haben. Die wollen zwar am Anfang schon, wenn sie anreisen, den Hof anschauen, was bei uns alles passiert, wie wir leben, was wir alles haben. Aber sobald die alles gesehen haben, wollen die nur mehr ihre Ruhe und ihre Ausflüge machen, genießen, zwar schon mal wieder mit im Stall helfen oder mal auf dem Feld helfen, aber ansonsten habe ich das Gefühl, sie sind ganz lieber in ihren Wohnungen oder in der Umwelt und schauen sich das alles an.